Ti hleb sa zajzen, howidi. Zumindest nich fäh. Und mir kennen schon. Und das Koopa Roof. Jetzt bin ich gespannt. Wobei, es geht halt doch. 16 Stück. Beziehungsweise 24. Ob das gelangt, woll ich bezweifeln. Da hat er ein Blümchen. Gleich wieder ein bissel hopp runner, gell? Bevor es wieder hängt. 48. Ja gut, das gelangt ja nix. Bin davon nix. Die Slabs aus Eisen. 10 Minuten. Zwei Stück oder alle? Wahnsinnig. Aber ich mach mal ein paar. Ich mein, Eisen. An dem scheitert nix. Leute, da muss man einschmelzen. Und Obsidian hab ich auch so viel. Das ist immer die Brotzeit. Bei Obsidian, die normal. Wir tun sowas. Ja gut, die Taktik geht schnell, gell? Die tut er gleich. Ja, warte, fertig. Respekt. Es hat bei Tanten geklimpert. Zurück auf die Baustelle. Hey, so gesehen, wir brauchen einen Teleporter. Aber ich brauch noch, warte mal. Ich brauch ja noch. Die zarten Ecklein. Ja, do her. Mein Ecken hab ich do. Un los geht's. Wobei, ich sag, des kann gar net so schlecht ausschauen. Aber wart, wie des ausschaut, wie Blech doch. So, do hab ich jetzt, was hab ich denn do jetzt? Der Bau. Do in Eck. Ännere mer do her. Ja, ich sag dir eins, wo mer gut kennen, san Dächer bauen. Aber mer die Spitz net zusammenlaufen lassen. Ich glaub, dass es so besser is. Un do drunter. Was machst denn du? Wobei, eigentlich geht's, oder? Mit den Streifen do rum. Do viel Lämpchen. Aber ich weiß ja net. Dann is so hell. Hör ich zu. Oder stört des? Wobei, passt schon. Aber des Grünzeug. Ich glaub, des nervt mich. Ich mein, is so schön, oder? Ich mein, wer kommt auf so e blöde Idee? Un tut des Grünzeug do uff. Aber so, mer wollt ja do eigentlich net diese chinesischen Lampen haben. War der Plan. Dafür brauch ich allerdings Zinnamon. Oh Gott. Zinnamon, wie schaut's denn aus? Bist du daheim? Ich glaub, den such ich noch schnell, bevor ich Pause mach. Rennen wir flott dann. Bei der Brom ins Spital. Un dafür brauch ich jetzt Automods, fix, merci. Dann schlag ich's ein. Was hast denn du? Terracotta Planter. Aha. Die was nice. Schaut so aus. Chefin, Respekt, wie hast du geheißen? Der rote Baum. Da drunnen weiter, gell? Hinter meiner Disco. Ich schau mich noch. Ja, jetzt hat bei zartem Geklimper. Das Wasser plätschert. Und bei der Disco hab ich meine Tanzfläche angepasst. Ja, pass auf. Seht ihr das? Jetzt is ausreichend. Wenn die nicht langt, dann weiß ich's auch nicht. Jetzt is das Zeug. Hey, Bäumchen. Bist du Zinnamon? Tatsächlich. Und jetzt schon gemeint, ich muss wieder suchen. Ja, warte mal. Hier nach unten. Und Zinnamon, höchstpersönlich. Ich weiß nicht, so einen roten Baum. So einen schon mal abgerupft. Ich mein schon, oder? Das hab ich, die roten Baum da. Kann ich wieder anpflanzen. Krieg ich davon Setzlinge? Aber meine Disco schön. Macht was her, oder? Das Bauwerk. Und meine Hütte, wo waren die? Meine Berghütte. Die da drum, oder? Year of the Dragon Lantern. Wie groß is die? Oh Gott, aber das is ein Riesending. Oh, halt dich an. Wir heben wieder ab mit dem Batwing. Und wir glitten davon. Warte mal. 3 Hektar unten. Da rechts is die Hütte schön. Wie schaut das aus? Enorm. Flieg mit um. Gasbock, geh weg da. Ja, wer trampelt da rum, gell? Verdammt, ist das was? Dein Schwanz halt breit is. Aktuell nicht, gell? Oh, das da hinten möcht ich auch bebauen. Da war ein Weiher, gell? Wenn du durch die Berge durchbaust. War ein Plan, oder? Und im Sturzflug. Nicht das. Da sind wir wieder. Meine Laternchen. Wen die do herhängt, ha? Awwer wie gesacht, do viere Langen. Ausreichend.